Gesch vum Video. What are you talking about? In diesem Video haben wir etwas vorbereitet, und nämlich, es ist ja so. Mehr oder weniger frei, weil wir sind aus einer komplett blöden Idee heraus entstanden. Und sagst, Wir werden uns die Haare färben. I don't like where this is going. Er blond und ich schwarz, aber ich weiß nicht, ob das blond bei dir überhaupt funktioniert. Wir probieren es mal. Wir probieren es für euch aus, wir müssen nicht Ja. probieren. Viel Spaß mit jetzt, genau. Haare waschen mal. Und wie viel ist es? Intensiv. Geil. So, das war's gewesen. Nein, wir haben jetzt unsere Haare gewaschen. Genau, das ist ja das ganze Video Und gewesen. Fährst du oder fang ich an? Wir sehen auch mehr. Okay, dann fange ich an. Packungsbeilage Du konsultieren. musst unbedingt noch so ein Händchen anlegen, dann packt man es aus. Ja, packen wir es aus, geil. Anwendung. Legen Sie den Frisierumhang oder den Halstuch um Ihre Schultern. Check! Und ziehen Sie die mitgelieferten Handschuhe an. Es sind zwei. Okay. Es klebt. Ja, was? Tragen Sie Color Cream auf das gewaschene Handtuch trockene Haar auf. Trennen Sie die Farbcreme Strähne für Strähne mit dem Haar, wobei Sie die Creme vom Scheitel einarbeiten. Ich kann doch das nicht! Du musst es so ein bisschen ein, weißt du, am besten du es so in diesen Fingern Ih! ein. Alter! Das sieht übel grusig aus. Das sieht übel. Es ist Strähnen. Strähnen. Vorne, oh, vorne. Ja, aber wir will nicht echt alles drüber tun. Hier, das Scheissdreck ein! Das beste Video auf dem Kanal. Noch besser Du musst als. es richtig ein bisschen einmassieren, es bleibt, ja genau. Ah! Mmh, Oh, das sieht so aus wie so ein Scheissdreck. What are you talking about? Oh, das darf ich nicht. Ach, was kommt da? Ja, es ist schon durch in der Strahl. Alter, ich will fast 30 Franken für das ausgeben. Ich glaube, es ist genau nichts blond. Oh, Alter, schon. Ja. Das ist so ist. So. Wenn es so bleibt, Kollege. Kollege! Alter! Für ein optimales Farbergebnis bedeckt sich das Haar mit Aluminiumfolie. Yo! Das Massage ist schon geil. ist richtig wie so eine Bankentar hingestellt. Hey. Wenn wir jetzt alle Folien haben, müssen wir es abdecken. Ja, okay. Ja, aber das ist schon. Aber es irgendwie abreißen. Ist das gut so? Jetzt muss ich es bei dir machen. Ah, nicht in Zug. Oh, sorry. Oh. Das sieht so nicht. Also hinten ist noch keine Alufolie. Also, jetzt bin ich dran. Ah ja. Du siehst wie so ein Bauer im Mittwoch. So, grüß dich, Herr Eschbacher. Was wettet ihr gern? Das ist mir gleich machen, der Kinder. Okay, ich tue euch den Tag braun färben. Schwarz. Schwarz. Fleck. Da ist wirklich Fleck drauf. Black Mamba. Oh, das ist wirklich Flecken. Oh! Das ist ja wirklich schwarze Haare. So wie Siru. Was Machen wir hier? Ich weiss es nicht, was wir hier machen. Ich weiss nur, dass mir auch niemand kann Gedanken lesen oder so. Das ist mit Abstand das Beste, was wir je gemacht haben. Oh, es ist. Ja, aber das werden wir auf jeden Fall in Erinnerung behalten. Ja, vor allem ist es schnell im Internet. Ich kann es immer wieder anschauen. Stell dir vor, mit 20. Aber ich hoffe so fest, dass bei dir jetzt mindestens ein bisschen etwas bleibt. Du hast so verloren. Also deine Haare sind eindeutig schwarz. Also ich weiss nicht, wie meine Haare aussehen, aber sie sind schwarz. Die sind ein bisschen. Jetzt, ich hole jetzt Alufolie. Das wird ja zum Gut. Du musst auch selber gut ein bisschen andrücken. Das muss Also, schreibt mal in die Kommentare, ob wir das irgendwie halbwegs richtig machen, weil irgendwie fühlt es sich falsch an. Alles falsch an. Ein Licht zeigen. Jetzt müssen wir warten. Wir sehen uns. Bis später. Wir später. Also, wir sind wieder mal hier. Am Warten. Am Warten, bis unsere Farbe in die Haare geht. Ja. Und erklären euch, was uns zu dieser Bewegung hat gemacht. Ihr sagt jetzt sicher: Was ist das? Was ist das, was ist das, ist das, ist das? Aber, oder denkt sicher, wir sind dumm. Grundsätzlich sind wir das, ja. Aber wir haben eigentlich etwas wollen machen, und nämlich Genau, also wir haben uns einfach getroffen, ohne gross etwas überlegt zu haben. Wir haben ein bisschen gespielt, oder? Es klingt komisch. Wir haben ein bisschen Wir haben ein bisschen gamet. gegamet. Wir haben ein bisschen gamet gespielt. Ja, und dann sind wir so da gehockt, so, ja, es ist jetzt schon 3 oder so. Was können wir machen, dass der Tag irgendwie in Erinnerung bleibt? Und irgendwann ist Stöppel dann auf die hure blöde Idee gekommen: Ja, du könntest doch die Haare färben. Ich weiss nicht, ob du blonde Haare hast. Item. Und nachher habe ich gesagt, ja, aber nur wenn du schwarze Haare färbst. Und nachher haben wir wirklich so ein bisschen gestruggelt. Und irgendwann hat Stöppel gesagt, wir müssen uns Erinnerungen schaffen. Richtig. Und genau das machen wir hier. Wir schaffen uns Erinnerungen. Und für das möchte ich euch sagen, macht doch das einmal. Ja, voll. Ja. Ich gar nicht gross überlegen, manchmal müsst ihr einfach etwas machen. Ja, nicht, manchmal Nicht muss blöd, man ein nicht blöd, bisschen schon ein vernunftmässig, oder? Das vernunftmässig, ist oder? Vernunft, oder? Aber einfach so, manchmal muss man wirklich etwas machen, dass man sich Erinnerungen kann schaffen kann, dass man lebt. Ja, weißt du, wenn es das nicht gut kommt, sehen wir vielleicht irgendwie einen Monat scheiße aus, Ja, aber. Konsequenzen haben wir halt einfach. Ja, weißt du, es schadet niemandem, es ist Fakt und Erinnerungen. Ja, und das Video, da haben wir das Video gemacht, dass wir irgendwann in 25 Jahren können zurückschauen können, hey, weisst du noch, wo wir uns die Haare gefärbt haben? Jo. Und ja, mit dem möchte ich eigentlich noch beenden und am Schluss noch ins Video einfügen, wie es aussieht. Ja. Wir wissen noch nicht, wie es aussieht. Wir wissen wirklich noch nicht. Aber die sieht es genau jetzt. Und wir sind hier Im Badzimmer. im Badzimmer. Und jetzt werden wir die ganze Sache hier entfernen und abwaschen. Seid gespannt. Wir sind's. Wer will anfangen? Ich glaube. Scheiß Stück Papier, würde ich sagen. Fährt der Verlierer oder der Gewinner? Ich weiß es noch nicht. Was ist besser? Ja, so habe ich es ausgesehen. Fang ich du an. Okay, sag ich dran. Also du musst, warte, warte. Ja? Nach einiger Zeit etwas lauwarmes Wasser auf das Haar geben und leicht massieren. Danach sorgfältig mit viel Wasser ausspülen, bis das Spülwasser klar ist. Zum Schluss wie gewohnt stylen. Seid bereit? Nee, ich sehe einfach nichts. Nee. Aber es ist vielleicht ein bisschen grau. Es sieht ein bisschen grau aus. Nein. Nein, weißt du, im Video. Also im Video sehen wir nichts. Im Video, wie hört ihr? Warte, ich kann die Kamera nehmen. Ah, es brennt! Gut, ja, nicht im Auge, ja, nicht, ah, es brennt. Ah, das brennt. Nein, nein. Wir sind jetzt wieder mit dem Produkt. Die Kopfhaut ist ein bisschen gelb. Sieht man das? Nein, es ist wirklich. Es ist wirklich nichts. Ja, aber es ist auch. Man tut noch sagen. Tief so. Bei dir fällt es sicher nicht auf. Ich hätte es ja so wissen. Ich habe schon gesehen beim Coiffeur, das geht nur. Es gibt nur ein Problem. Tiefen, schwarzen Hass! Sieht man etwas? Hä? Richtig schwarz. Seine Haare schwarz? Ich glaube schon, mal. Also ich habe keine Ahnung, wie es aussieht. Ich finde es jetzt gruselig. Ja. Ja, aber weißt du, wenn es nicht trocknet, wenn es nicht trocknet, jetzt sieht man. Also irgendwie denkt es, man sieht. Oh, Aber das war es mit dem Video. Ein bisschen enttäuschend. Also die Haarbranche. Haarbranche. Vielleicht haben wir es auch falsch gemacht. Ich habe es falsch gemacht. Also eben bei dir vielleicht schon. Ja, bei mir immer. Aber bei ihm haben wir alles richtig gemacht. Er sieht wirklich aus wie ein Emo-Kind. Es hat auch funktioniert bei ihm und ich wünsche euch einen schönen Abend und Eben Sorge. vergesst nie, schafft euch Erinnerungen.